Mache es dir wieder so bequem wie möglich. Atme ein paar Mal tief ein und aus. Halte nichts mehr fest. Lasse nun deinen Atem ganz von selbst geschehen. Beobachte nur und entspanne dich. Achte mal darauf, wie jedes Einatmen genauso lange dauert wie jedes Einatmen davor. Und jedes Ausatmen genauso lange dauert wie jedes Ausatmen davor. Wobei jedes Ausatmen wahrscheinlich etwas länger dauert als jedes Einatmen. Ein ganz natürlicher Rhythmus von Kommen und Gehen. Du brauchst dich gar nicht mehr anzustrengen. Du brauchst dich nicht mehr zu bewegen. Mit jedem Atemzug kommst du tiefer und tiefer in die Trance. Noch tiefer und tiefer. Richte nun deine Aufmerksamkeit ganz deinem Symptom zu. Ich möchte dich bitten, deinen Schmerz so deutlich wie möglich zu lokalisieren und zu fühlen. Wo genau ist der Schmerz? Nun fokussiere dich mal ganz darauf, welche Farbe der Schmerz haben könnte. Nimm am besten die erste Farbe, die kommt. Auch wenn du sie nicht ganz zuordnen kannst. Dein Unterbewusstsein hat einen Grund, dir genau diese Farbe vor Augen zu führen, wenn du dich auf deinen Schmerz konzentrierst. Vielleicht erkennst du den Sinn dahinter erst später. Lass es einfach zu und verlasse dich auf dein Unterbewusstsein. Betrachte die Farbe so intensiv wie möglich. Ist die Farbe leuchtend? Oder eher dumpf? Siehst du die Farbe deutlich und klar? Oder eher umrissen und undeutlich? Lasse alles zu, was kommt. Du kannst dabei nichts falsch machen. Wenn du die Farbe siehst, dann stelle dir die Stelle des Schmerzes in dieser Farbe vor. Nun hast du schon mal die Farbe deines Schmerzobjektes. Wenn der Schmerz eine Form hätte, wie würde sie aussehen?
Versuche dir die Form vorzustellen. Ist der Schmerz eher rund oder unförmig? Hat er eine Grenze oder wächst er in das umliegende Gewebe rein und ist nicht so gut einzugrenzen? Hat der Schmerz harte Kanten oder sind die Grenzen eher weich? Oder wäre sie ganz anders? Stelle dir nun die Form so deutlich wie möglich vor. Wenn der Schmerz einen Ton hätte, wie würde er sich anhören? Wäre der Ton eher schrill oder dumpf, spitz oder stumpf, laut oder leise? Oder wäre er ganz anders? Wenn der Schmerz eine Oberfläche hätte, wie würde sie sich anfühlen? Wäre die Oberfläche eher rau oder glatt? Hart oder weich? Verwachsen oder beweglich? Oder wäre sie ganz anders? Wenn der Schmerz eine Temperatur hätte, wie wäre sie? Wäre sie eher warm oder kalt? Kühl oder lauwarm? Oder heiß? Oder wäre sie ganz anders? Wenn der Schmerz eine Beschaffenheit hätte, wie würde sie sich anfühlen? Wäre sie eher weich oder hart, verformbar oder starr? Oder wäre sie ganz anders? Wenn der Schmerz einen Geschmack hätte, wie wäre er? Wäre er scharf oder bitter? Oder ganz anders? So, nun hast du dir dein Schmerzobjekt geschaffen und wir können zum nächsten Schritt gehen. Suche dir nun einen Ort in deinem Körper aus, wo du keine Schmerzen hast. Dieser Ort ist voll und ganz schmerzfrei. Das kann dein Bein sein oder deine Hand oder ein anderes Körperteil.
Wo in deinem Körper fühlst du dich besonders wohl? Wenn dir dein ganzer Körper wehtut, kannst du auch in der Zeit zurückgehen. Wo in deinem Körper hattest du dich mal sehr wohl gefühlt und hattest keine Schmerzen? Wann war das in der Vergangenheit? Und sobald du einen Ort in deinem Körper gefunden hast, der 100%ig schmerzfrei ist, wo genau ist der Ort, der absolut schmerzfrei ist? Nun konzentriere dich mal ganz darauf, welche Farbe dieser Ort haben könnte. Nimm am besten wieder die erste Farbe, die kommt, auch wenn du sie nicht genau zuordnen kannst. Dein Unterbewusstsein hat einen Grund, dir genau diese Farbe vor Augen zu führen. Vielleicht erkennst du den Sinn dahinter erst später. Lass es einfach zu und verlasse dich auf dein Unterbewusstsein. Betrachte die Farbe so intensiv wie möglich. Ist die Farbe leuchtend oder eher dumpf? Siehst du die Farbe deutlich und klar oder eher umrissen und undeutlich? Lasse alles zu, was kommt. Du kannst dabei nichts falsch machen. Stelle dir nun diesen Körperteil genau in dieser Farbe vor. Wenn das Wohlbefinden an diesem Ort eine Form hätte, wie würde sie aussehen? Versuche dir die Form vorzustellen. Wäre die Form an diesem Ort eher rund oder unförmig? Hätte sie eine Grenze? Oder würde sie in das umliegende Gewebe reinwachsen und wäre dadurch nicht so gut einzugrenzen? Hätte die Form harte Kanten oder wären die Grenzen eher weich und nicht spürbar? Oder wäre sie ganz anders? Stelle dir nun die Form so deutlich wie möglich vor. Wenn dieser Ort einen Ton hätte, wie würde er sich anhören? Wäre der Ton eher schrill oder dumpf?
spitz oder stumpf, laut oder leise? Oder wäre er ganz anders? Wenn dieser Ort eine Oberfläche hätte, wie würde sie sich anfühlen? Wäre die Oberfläche eher rau oder glatt? Hart oder weich? Verwachsen oder beweglich? Oder wäre sie ganz anders? Wenn dieser Ort eine Temperatur hätte, wie wäre sie? Wäre sie eher warm oder kalt? Kühl oder lauwarm? Oder heiß? Oder wäre die Temperatur ganz anders? Wenn dieser Ort eine Beschaffenheit hätte, wie würde sie sich anfühlen? Wäre sie eher weich oder hart? Verformbar oder starr? Oder wäre sie ganz anders? Wenn dieser Ort einen Geschmack hätte, wie wäre er? Wäre der Geschmack scharf oder bitter? Oder ganz anders? So, nun hast du dir dein Wohlfühlobjekt geschaffen und wir können zum nächsten Schritt gehen. Nun wechsle deine Aufmerksamkeit wieder zu deinem Schmerzobjekt. Stelle dir bitte wieder die Farbe und die Form des Schmerzobjektes so vor, wie du sie im ersten Schritt vorgestellt hattest. Stelle dir wieder den Ton, die Oberfläche vor. Wie ist die Temperatur? Wie ist die Beschaffenheit und eventuell auch der Geschmack? Wo ist der Schmerz nochmal? Merkst du, wie der Schmerz wieder zunimmt, wenn du dich auf das Schmerzobjekt konzentrierst? Er ist wahrscheinlich wieder deutlich spürbar.
Wenn du dir die Schmerzen auf diese Weise verstärken kannst, ist es nur logisch, wenn du dir auch die Schmerzfreiheit hervorrufen kannst. Sei nun einfach nur mal gespannt, wie sich der Schmerz verändern wird, wenn du dich wieder auf das Wohlfühlobjekt konzentrierst. Gehe jetzt mit deinen Gedanken wieder an dieses Objekt, das zu 100% schmerzfrei ist. Gehe wieder an diesen Ort. Du hattest ihn dir zuvor vorgestellt. Stelle dir bitte wieder die Farbe und die Form des Objekts so vor, wie du ihn zuvor erlebt hattest. Stelle dir wieder den Ton vor, stelle dir die Oberfläche vor. Wie ist die Temperatur? Wie ist die Beschaffenheit und der Geschmack? Wo genau in deinem Körper ist dieses Wohlfühlobjekt? Merkst du, wie der Schmerz wieder abnimmt, wenn du dich auf dieses Objekt konzentrierst? Geh nun wieder zu deinem Schmerzobjekt und stelle ihn dir wieder vor. Versuche die Symptome immer undeutlicher wahrzunehmen. Geh nun wieder zu deinem Wohlfühlobjekt und stelle ihn dir wieder vor. Nimm das Ganze noch deutlicher wahr. Gehe nun wieder zu deinem Schmerzobjekt und stelle ihn dir wieder vor. Versuche die Symptome immer undeutlicher wahrzunehmen. Geh nun wieder zu deinem Wohlfühlobjekt und stelle ihn dir wieder vor. Nimm das Ganze noch deutlicher wahr. Stelle dir nun vor, wie du in einen Fahrstuhl steigst. Du steigst auf der Etage ein, wo dein Schmerzobjekt ist. Du nimmst die Eigenschaften des Schmerzes wieder wahr.
Auf Knopfdruck gelangst du nun zum Wohlfühlobjekt, also zum Körperteil, bei dem du dich richtig wohlfühlst und keine Schmerzen mehr hast. Während sich der Fahrstuhl bewegt, siehst du, wie das Schmerzobjekt immer kleiner und kleiner wird. Immer kleiner und kleiner. Du kannst die Farbe nicht mehr klar erkennen. Du kannst den Ton nicht mehr klar hören, weil du dich mit jeder Etage immer mehr vom Schmerzobjekt entfernst. Du kannst die Oberfläche und die Beschaffenheit gar nicht mehr spüren. Auch die Temperatur und das Gefühl des Schmerzobjektes ist nicht mehr wahrnehmbar. Es entfernt sich immer mehr von dir. Und das Schmerzobjekt wird immer kleiner und kleiner. Immer kleiner und kleiner. Gleichzeitig siehst du nun die Farben deines Wohlfühlobjektes immer deutlicher und immer deutlicher, wie du ihm immer näher kommst. Kannst du die Farbe immer besser erkennen? Kannst du die Form wieder sehen oder wahrnehmen? Nimm die inneren Bilder wieder so deutlich du kannst wahr. Da du diesem Wohlfühlort, deinem Wohlfühlobjekt immer näher kommst, kannst du ihn wieder spüren? Wie fühlt es sich an? Welche Beschaffenheit hat es? Spüre wieder die Temperatur. Wie ist sein Geschmack? Du nimmst ihn immer deutlicher und größer wahr. Geh nun so richtig in dein Wohlfühlobjekt rein. Nimm ihn so deutlich wie möglich wahr, mit allen Sinnen.
Gleichzeitig bemerkst du, wie dein Schmerzobjekt so viele Etagen weiter weg ist. Man kann nicht gleichzeitig auf 2 Etagen sein. Das geht nicht. Du kannst das Schmerzobjekt kaum noch sehen oder spüren. Kaum noch hören oder schmecken. Er ist vollkommen gleichgültig geworden. Und jedes Mal, wenn du wieder diesen Schmerzobjekt wahrnimmst, steige einfach in deinen Fahrstuhl und drücke auf den Knopf. Mit jedem Male wird es dir immer schneller und einfacher gelingen. Und früher oder später wird der Aufzug ganz automatisch zum Wohlfühlobjekt fahren, wann immer du ihn brauchst. Auch ohne, dass du den Knopf drückst. Was du auch denken magst, meine Worte werden sich als wahr erweisen. Und wenn du aufwachst, wirst du eine angenehme Überraschung erleben. Genieße noch einen Augenblick diesen wunderbaren Zustand und komme dann langsam zurück. Komme nun langsam wieder zurück in die Realität. 1. Deine Atmung, dein Puls, dein Blutdruck stabilisieren sich wieder optimal. 2. Du darfst dich wieder regeln und strecken und immer mehr hier anzukommen. Lasse dir ruhig Zeit dabei. Alles geschieht in deiner Geschwindigkeit. 3. Öffne nun deine Augen, du bist wieder vollkommen wach und hier. 1, 2, 3, vollkommen wach. Du fühlst dich frisch, munter und bist voller Tatendrang.